dari font A bis I ya. Jede van deze beelden hier beschrijven dan inversion sport ya. Nah, jadi beberapa merupakan bagian dari font. So, sebelum kita mulai dari A sampai I, den Sie dann hier die Fotos und welchen Sportarten gehört dan hier diese Gegenstände. Jadi di dalam jenis apa sih masing-masing dari bagian ini termasuk dalam bagian olahraga? Nah, kamu coba kerjakan dari A sampai I, masukkan dulu ke dalam sini, oke? Nah, nanti setelah itu baru kita akan masuk ke dalam bagian heret. Satu A dulu. Oke, silakan. Oke, brand. Brand nomor satu ini kita punya gambar dari A sampai I. Silakan pasangkan setiap gambar ini ke dalam setiap bagian atau bagian olahraga mana yang cocok dari gambar tersebut ya. Satu A boleh dikerjakan dulu.
Oke, yuk. Sekarang bagian 1A, in Wilson Sport, eigentlich, Papier dan di Meinungen. Kalau bagian 1A, 1B, 1C, 1D, Mbak Sisters, ada yang bisa jawab? Oh, Oh, 1A Fußballschule. Fußball. Hmm, kayaknya bukan. Nomor B, atau kita bahas dulu artinya ya. Padel, das ist Padel. Surfbread, das ist Surfbread F. Surfbread ya. Der Helm, was ist das? Der Helm? Helm, udah pasti. Mountain bike, mountain bike. Schläger, was ist das? Schläger? Ada yang bisa tahu? Schläger. Slager nggak tahu, Bro. Coba cari tahu dulu apa itu Schläger. Ya, Adrian, hast du den Meinungen? Was ist das Schläger auf Deutsch? Apa sih artinya Schläger? Hmm, D, Frau. Apa itu Schläger? Raket. Mhm. Pistol, das heißt Eh, Yacht. Hmm, Pistol. Was ist das Pistol? Yang buat ski tongkatnya. Volleyball. Eh, Lalu football shoe. A. Oke, football shoe. Yakin oh? Oh ya, football shoe ya. Oke. Di mata. H. Mhm. Taucherbrille. Um, F. Kacamata selam ya, ya. Oke, ini adalah contoh sportnya. Mountain bike fahren artinya berkendara mountain bike. Mountain bike itu apa sih? Sepeda gunung. Reiten itu berkuda. Surfing, surfing. Tauchen itu diving. Football spielen bermain football. Kajak fahren bermain kayak. Ya. Langlaufen jalan kaki gitu ya. Tenis spielen dan sensasi main tenis. Volleyball udah tahu, yoga udah tahu lah ya. Oke, bagian B, wir hören dan hier die Sendung im Radio. Jadi kita akan dengarkan sebuah siaran di radio. Dan bitte kreuzen Sie hier an, manche Sätze passen zu mehreren Personen. Wir haben dann hier sechs Sätze, ada 6 kalimat. Nah, beberapa kalimat ada lebih dari satu orang. Ya, oke. Wir haben dann hier das Gespräch über Alina, Milan, und Saskia. So, kita hör mal dann hier das Audio 219. Bentar ya. 19. Reisen ist für mich okay. Nachteile gibt es aber natürlich auch als Flugbegleiter. Eigentlich Ja. gibt es zwei große Nachteile.
Meine Arbeit. Pasita A 219. 219 mana ya? Eins. Ah, super. Belum ya. Oke. Yuk. Warum machen so viele Leute Sport? Was ist ihre Motivation? Darüber reden wir mit 3 sportlichen Personen. Schön, dass ihr da seid. Beginnen wir mit Alina. Wie wichtig ist Sport für dich? Zuerst einmal danke für die Einladung. Sport ist sehr wichtig für mich, besonders Teamsport. Deshalb spiele ich auch schon 15 Jahre lang Fußball. Wie wichtig ist dir der Erfolg? Willst du immer gewinnen? Na klar, jede Spielerin, jedes Team ist gern erfolgreich und gewinnt gern. Aber wenn wir gut spielen und die Gegnerinnen besser sind und gewinnen, dann ist das eben so. Ich freue mich dann einfach über das gute Spiel. Wie oft in der Woche ziehst du die Fußballschuhe an? Und hast du noch andere Hobbys? Naja, 3-mal in der Woche haben wir Training und am Wochenende ein Spiel. Bleibt da noch Zeit für was anderes? Ja, 2-mal pro Woche gehe ich vor der Arbeit zum Yoga. Mir ist wichtig, dass ich fit und gesund bleibe. Ein dichtes Programm für Alina. Und wie ist es bei dir, Milan? Wie wichtig ist Sport für dich? Ziemlich wichtig. Ich surfe gern. Das finde ich total spannend. Und ich treffe gern meine Surferfreunde. Auf dem Surfbrett denke ich gar nicht mehr an die Arbeit. Der Job ist ganz weit weg. Ich gehe 2-3 Mal jede Woche nach der Arbeit zum Eisbach. Zum Eisbach? Ja, das ist ein kleiner Fluss mitten in München. Da kann man gut surfen. Und sonst? Hast du noch andere Hobbys? Ja, Kajak fahren. Ich fahre fast an jedem Wochenende. Am liebsten auf wilden Flüssen. Ist das nicht gefährlich? Man muss schon aufpassen. Man merkt aber auch, wo die eigene Grenze ist und was man noch trainieren muss. Das gehört zum Sport dazu. Ich will immer besser werden. Du bist ja sehr viel am Wasser. Was machst du im Winter? Da gehe ich langlaufen. Ich bin einfach immer gern draußen in der Natur. Bei jedem Wetter. Interessant. Vielen Dank, Milan. Und du, Saskia? Was ist denn dein Sport? Tennis. Ich spiele gern und bin in einem Tennisclub. Im Sommer trainiere ich draußen, im Winter in der Halle. Wie wichtig ist für dich Erfolg? Naja, ich trainiere viel und möchte meine Spiele auch gewinnen. Aber am liebsten spiele ich Doppel mit meiner Partnerin. Zu zweit macht das Spielen und Gewinnen noch mehr Spaß. Bleibt dir noch Zeit für andere Hobbys? Nicht viel, aber das ist mir egal. Ich bin in meiner Freizeit gern aktiv. Sport ist für mich einfach wichtig und macht mir viel Spaß. Im Winter gehe ich auch gern langlaufen. Und als Kind bin ich geritten. Aber das ist vorbei. Wir sprechen gleich noch mehr über die Faszination von Sport. Aber jetzt zuerst einmal Musik. Oke, noch einmal. Ich spiele dann hier das Audio. Bitte ergänzen Sie dann, ja? Warum machen so viele Leute Sport? Was ist ihre Motivation? Darüber reden wir mit 3 sportlichen Personen. Schön, dass ihr da seid. Beginnen wir mit Alina. Wie wichtig ist Sport für dich? Zuerst einmal danke für die Einladung. Sport ist sehr wichtig für mich, besonders Teamsport. Deshalb spiele ich auch schon 15 Jahre lang Fußball. Wie wichtig ist dir der Erfolg? Willst du immer gewinnen? Na klar, jede Spielerin, jedes Team ist gern erfolgreich und gewinnt gern.
Aber wenn wir gut spielen und die Gegnerinnen besser sind und gewinnen, dann ist das eben so. Ich freue mich dann einfach über das gute Spiel. Wie oft in der Woche ziehst du die Fußballschuhe an? Und hast du noch andere Hobbys? Naja, 3-mal in der Woche haben wir Training und am Wochenende ein Spiel. Bleibt da noch Zeit für was anderes? Ja, 2-mal pro Woche gehe ich vor der Arbeit zum Yoga. Mir ist wichtig, dass ich fit und gesund bleibe. Ein dichtes Programm für Alina. Und wie ist es bei dir, Milan? Wie wichtig ist Sport für dich? Ziemlich wichtig. Ich surfe gern. Das finde ich total spannend. Und ich treffe gern meine Surferfreunde. Auf dem Surfbrett denke ich gar nicht mehr an die Arbeit. Der Job ist ganz weit weg. Ich gehe 2-3 Mal jede Woche nach der Arbeit zum Eisbad. Zum Eisbach? Ja, das ist ein kleiner Fluss mitten in München. Da kann man gut surfen. Und sonst? Hast du noch andere Hobbys? Ja, Kajak fahren. Ich fahre fast an jedem Wochenende. Am liebsten auf wilden Flüssen. Ist das nicht gefährlich? Man muss schon aufpassen. Man merkt aber auch, wo die eigene Grenze ist und was man noch trainieren muss. Das gehört zum Sport dazu. Ich will immer besser werden. Du bist ja sehr viel am Wasser. Was machst du im Winter? Da gehe ich langlaufen. Ich bin einfach immer gern draußen in der Natur. Bei jedem Wetter. Interessant. Vielen Dank, Milan. Und du, Saskia? Was ist denn dein Sport? Tennis. Ich spiele gern und bin in einem Tennisclub. Im Sommer trainiere ich draußen, im Winter in der Halle. Wie wichtig ist für dich Erfolg? Naja, ich trainiere viel und möchte meine Spiele auch gewinnen. Aber am liebsten spiele ich Doppel mit meiner Partnerin. Zu zweit macht das Spielen und Gewinnen noch mehr Spaß. Bleibt dir noch Zeit für andere Hobbys? Nicht viel, aber das ist mir egal. Ich bin in meiner Freizeit gern aktiv. Sport ist für mich einfach wichtig und macht mir viel Spaß. Im Winter gehe ich auch gern langlaufen. Und als Kind bin ich geritten. Aber das ist vorbei. Wir sprechen gleich noch mehr über die Faszination von Sport. Aber jetzt zuerst einmal Musik. Oke. So ya, Teil 1b. Bitte dann hier antworten, antworten hier zusammen, Bren und Adrian. Silahkan. Yuk, ada yang bisa jawab? Bagian 1B? Adrian, Bren? Nomor 1 Milan und Nummer 2 Saskia. Ya. Wasno? Ini doang sih, Fam. Oke, Bren? Hast du ini? Welche Nummer? Yuk, Bren. Nomor 3 Alina. Mhm. Hmm, Nomor 4 Was ist das? Milan Rochman agak ragu. Oke. Nomor pun? Hmm, Fung Fung sama Zex saya nggak dapet, Fam. Oke. Tuh, kita lihat ya.
den Text hier. Warum machen so viele Leute Sport? Kenapa sih terlalu banyak orang yang bisa suka sport atau melakukan sport ya? So, was ist ihre Motivation? Apa yang menjadi motivasi mereka? Darüber reden wir mit drei sportlichen Personen. Schön, dass ihr da seid. Beginnen wir mit Aliana, wie geht es Sport für dich? Oke. So, kita mulai dengan Aliana. Aliana sagt, dass einmal denke ich für die Einladung. Pertama sih saya mikirnya untuk invitation. So, sport is sehr wichtig, katanya kan. Sport itu penting buat saya ya. Lalu, besonders Teamsport, terutama dalam olahraga tim. Deshalb spiele ich auch schon 15 Jahre lang Fußball. Nah, bagi Aliana itu penting, apalagi dia udah 15 tahun nih bermain Fußball. Wie wichtig ist dir apa? Bagaimana bagi kamu itu pentingnya? Willst du immer gewinnen? Apa kamu selalu menang dengan keberuntungan kamu? Nah, klar, jede Spielerin, jedes Team ist gern erfolgreich und gewinnt gern. Ya tentu aja setiap pemain di dalam tiap tim itu pasti ada keberuntungannya, ada keberuntungan dan kemenangannya. Aber wenn wir gut spielen, tapi kalau kita misalnya bermain bagus, und die Gegnerinnen besser sind und gewinnen, dann ist das eben so. Tapi kalau misalnya lawannya lebih baik dan menang ya udah gitu ya. Ich freue mich dann einfach über das gute Spiel. Saya sih senang-senang aja kalau dengan permainan yang bagus katanya ya. Lalu was ist das? Ya. So, ya, zweimal pro Woche gehe ich vor der Arbeit zum Yoga. 2 kali dalam seminggu saya tuh pergi sebelum kerja ke yoga. There is wichtig, dass ich fit und gesund bleiben. Jadi bagi saya itu penting untuk sehat dan juga stay healthy. Itu kata Alia. And this program for Alina is by mir. Nah, kalau misalnya 9, di sport ya. Ini PT, kalau 9 itu cukup bagus, cukup penting gitu ya. Izul pegang, saya suka serving, dan pindah total panan, saya pikir itu menyenangkan. Untuk travel kan, my super friend, dan saya juga suka ketemu dengan teman-teman serving saya. Auf dem Surfbrett denke ich gar nicht mehr an die Arbeit. Jadi kalau di atas si server alatnya itu, saya udah nggak berpikir kerjaan, der Job ist ganz weit weg. Pekerjaan jauh-jauh, IG cuai udah tren mahal, jadi udah ada Arbeit zum Eisbach. Dia pergi 2 kali 3 kali dalam seminggu untuk ke Eisbach. Ke Eisbach ya, das ist ein kleiner Flussen. Oh ya, das ist ein kleiner Flussen mitten in München, sebuah sungai kecil di tengah-tengah München. Da kann man gut surfen. Di situ orang bisa bermain dengan sangat baik. Sonst hast du noch andere Hobbys? Punya hobi lain? Ya, kayak fahren. Dia lebih suka olahraga water berarti ya. Di baru pas jedem Wochenende, saya berangkat setiap weekend om Lipstem of Wilhelmshaven. Paling sering itu di sungai-sungai yang liar gitu ya. Is this nah gefährlich apa itu nggak bahaya? Nah, soal aufpassen ya orang harus melewatinya lah gitu. Man merkt aber auch, wo die eine Grenze ist was man trainer bukan. Jadi orang tuh harus tahu di mana batas-batasnya dan mana yang masih harus dilatih. Das gehört zum Sport dazu. Itulah yang dimiliki oleh olahraga. Ich will immer besser werden, always be better. So, du bist ja sehr viel im Wasser, ya. Was machst du im Winter? Apa yang kamu lakukan di winter? Saya gehe langlaufen. Kalau di winter saya pergi dengan jalan panjang. Ich bin einfach immer gern draußen. Saya suka banget di luar. In der Natur bei jedem Wetter ya. Di Natur bagian di setiap cuaca ya. Nah, interessant, vielen Dank Milan und Saskia. Was ist denn dein Sport? Nah, Saskia apa sportnya nih? Tenis. Ich spiele gern und bin in einem Tennisclub. Saya suka selain itu dan suka dalam satu tim gitu ya. Im Sommer trainiere ich draußen. Kalau sama saya berlatih di luar, im Winter in der Halle gitu ya. Wie wichtig ist für die Erfolg? Berapa penting sih buat kamu tuh keberuntungan atau kemenangan? Nah ya, ini reveal, saya berlatih banyak, und möchte meine Spiele auch gewinnen. Dan ingin juga sih memenangkan
permainan saya. Aber am liebsten spiele ich Doppel mit meiner Partnerin. Tapi kalau misalnya saya lebih suka bermain double dengan partner saya, saya macht das Spiel in Verbindung noch mehr Spaß. Berdua memainkan permainan itu dan menangkan lebih banyak dan menang itu lebih membahagiakan gitu ya. Tapi noch für andere Hobbys, kamu masih punya hobi dengan yang lain? Nivil aber das ist mir egal. Gak banyak sih, tapi bagi saya sih terserah. Ich bin in meiner Freizeit gern aktif, di waktu yang saya aktif. Sport ist für mich einfach wichtig. Bagi saya sport itu penting und macht mir viel Spaß dan membuat saya dengan sangat senang gitu ya. Im Winter gehe ich auch gern laufen. Kalau di winter saya juga senang jalan-jalan gitu ya, jalan panjang. Und als Kind bin ich geritten, aber das ist vorbei ya. Wir sprechen gleich noch mehr über die Faszination von Sport, aber zuerst bla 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 ya. Itu adalah inti dari pembicaraan mereka ya. Sisanya kawan-kawan tinggal jawab aja. Oke. So, saya akan minta kawan-kawan kerjakan dulu dari Übungsbuch. Übungsbuch Teil 1a. Wir haben dann sportlich. So, wir nennen sie hier zusammen. Zuerst die Sport hast du gefunden oder habt ihr gefunden hier? 12 Sportarten, ada 12 jenis olahraga di dalamnya kamu temukan. Und auch B, ergänzen Sie die Verben. Masukkan kata kerja yang cocok untuk melengkapi ini. Oke. Dan terakhir, dari kata kerja ini, kamu coba untuk membuatkan kalimat di sini. Apa aja. Boleh kamu ceritakan apapun. Oke? 1A, B, C, saya kasih waktu 10 menit untuk Adrian dan Bren kerjakan ya. Oke, kita dan untuk bagian teks silahkan dikirimkan by WhatsApp.
Oke, Brian, Adrian, John Ferty, sudah? Yuk, boleh dijawab kalau sudah. Belum, Frau, yang B-nya. Oke. Oke, kita coba bahas ke lembaran dulu. Nomor 1, Adita Adrian. Halo, Adrian. Di sudah? Kom, Adrian. Ada brand, kita dan. Surfen, Oke, nomor 1, Durban, udah, bahasa. volleyball, Volleyball, dulu. Ryten, Titan, das ik je ook. Kijk das. Langlaufen, Langlaufen, Tauchen, dan Tauchen. Oke. Tanzen juga nggak ya, Frau? Tanten ya ook. Dan Tauchen, Tauchen, Fußball, voetbal, dapur, Joggen, yoga. Ada lagi? Swimbad, swimmen, Swimmen, genau. hmm, yoga, Yoga, terus tenis, tenis. Oke. hmm, Oh,
Satu lagi. Das. Satu lagi nggak dapet, Bro. Second. Second ya. Das ist Oh, second. Spelling ya. Oke. Dari S ini ya. Sorry. Second. Oke, ke bawah. Oke. Good. Jetzt Teil B. Welche Wort oder Verben das für welchem was ist das? Das Nummer 1 plus 7. Kita dan. An einem Wettbewerb teilnehmen. Dan Eine Medaille gewinnen. oh, boleh. Dan Auf dem Wasser bewegen. auf dem Wasser bewegen, boleh. Lalu Sich draußen spielen. sich draußen spielen, genau. Nah, yang ini nggak tahu, Bro, yang sisanya. In einer Mannschaft sein. Was ist das? Turscheißen, ya. Oke. Ini bagian B selanjutnya dan bagian C silakan kawan-kawan nanti lanjutkan sendiri ya. Oke. Jetzt haben wir dann hier für Teil 2 meine Lieblings-und-welches-Ding geht es ya. Aber sebelum ke situ saya akan masukkan ke bagian nomor 3 dulu. Ich bin Fan von bla bla bla. Oh, artinya saya adalah fan dari apa nih? Atau what is das fan auf Deutsch ya? Penggemar. Penggemar dari apa ya? So, was ist typisch für einen Fan von einem Sportverein? Jadi kamu tuh tipikal fan dari jenis sport apa sih? Einen Sportler oder eine Sportlerin, ada rumpantan bla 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 dan lain sebagainya. Ini nanti kawan-kawan bisa masukkan ke dalam mind map ya, kawan-kawan ini kan sendiri ya. Nah, tuh wir hören dan hier ada audio für Bild A, B und auch C. Ja, jede von diesen Bilder haben dann hier die Scenes ya. Scenes-nya akan saya putarkan audionya. Bitte öffnen Sie dann hier die Fotos. Zum welchen Gespräch hat der Fotos ya? Oke, zuerst, Moment. Eins. Und jetzt rein damit! Oh nein! Doch, doch, ja, du schaffst es! Ja! Tor! Tor! 1:0, endlich! Das war großartig! Wahnsinn ist das gut! Das ist das Tor des Jahres! Ich glaube es nicht. Das ist super! In der 25. 2. Das kann doch nicht wahr sein. Die erste Halbzeit war super. Und dann verlieren sie. Ja, echt blöd. Aber jetzt kann man auch nichts mehr machen. Ja, eben. Jetzt nicht mehr. Aber vorhin, in der zweiten Halbzeit, die müssten doch besser spielen. Aber echt, das ist wirklich eine Katastrophe. So schade nach dem guten Start. Das Spiel war mega schlimm. Ja, das ist echt schade. Das nächste Mal klappt es bestimmt. Ja, vielleicht beim nächsten Mal. Sicher. Sie sind doch immer noch die Besten. Ja, ja. 3. Mann, bin ich froh, dass alle Spieler wieder fit sind. Genau. Heute haben wir richtig gute Chancen. Ich hoffe, dass wir heute gewinnen. Ja, heute brauchen wir einen Sieg. Bisher hatte die Mannschaft ja nicht so viel Glück. Ja,
Hoffentlich schaffen Sie es. Ole, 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 ole. Oke. So, ja, das ist das Audio. So, bitte dann. Gespräch 1, 2 und auch 3. In welchem Bild? A. Welche Gespräch? Yuk, silakan kawan-kawan. Boleh langsung jawab ya. Yuk, Adrian, Brand. Eins. A itu adalah Gespräch 3. B. Hmm, B. B, das ist Gespräch 2. B, Gespräch 1, C, Gespräch 2 ya. Itu tentang kemenangan, Gespräch B itu tadi tentang menyemangati. Yang pertama, Gespräch 3 itu tadi yang kekalahan. Nanti saya kasih linknya aja, kawan-kawan baca sendiri ya. Oke. So, wir haben dann hier diese Ausdrücke, wir haben dann gehört ya, kita udah dengarkan. So, ketika kita misalnya di dalam pertandingan, wir haben dann hier diese drei Arten Gefühle beim Sport zu äußern. Zum Beispiel hier Begeisterung. Oh, ketika kamu lagi senang nih, menang ya. Kamu bisa ngomong, so toll, das war großartig, Wahnsinn, einfach mega, unglaublich, einfach genial, und so, ya. Nah, tapi kalau kamu lagi menginginkan sesuatu, hoping for etwas good gitu ya. Ich habe ein gutes Gefühl. Das nächste Mal klappt es bestimmt. Oder ich hoffe, dass wir heute gewinnen. Hoffentlich schaffen wir es gitu ya. Tapi kalau Enttäuschung, ketika kamu kecewa, das kann doch nicht wahr sein. Blöd, das ist wirklich eine Katastrophe. So ein Mist, das ist ja echt schade ya. Tuh, itulah kawan-kawan contoh kegiatan contoh ungkapan yang kawan-kawan lihat ya. Oke, saya cuma akan langsung ke gramatik kawan-kawan. Tuh, wir haben dann hier das Grammatik in diesem Kapitel 9. Oke, zuerst wir haben dann hier Sätze verbinden. Sätze verbinden itu apa sih? Menggabungkan kalimat ya. Mit deshalb und trotzdem. Was ist das Unterschied zwischen deshalb und auch trotzdem? Deshalb oleh karena itu, berarti kausal. Trotzdem adalah lawan katanya. Kausal itu pertentangan. Zum Beispiel hier, alle spielen schlecht, deshalb haben sie verloren ya. Semuanya bermain buruk, makanya mereka oleh karena itu deshalb ya. Oleh karena itu mereka kalah ya. Jadi itu ada konsekuensinya, oke? Tapi kalau yang trotzdem, alle spielen schlecht, trotzdem haben sie gewonnen. Semuanya mainnya pada jelek, akan tetapi mereka menang. Nah, das ist das die Unterschieden ya, perbedaannya. Karena kalau yang pertama ini pakai deshalb itu ada sebab akibat. Tapi kalau yang kedua itu pertentangan, tidak sesuai dengan yang diharapkan. Nah, seperti biasa nih Bensas, peraturannya kayak gimana sih? Hauptsatz seperti biasa lah ya, subjek, predikat, objek, dan lain sebagainya. Tapi kalau Nebensatz, komanya itu biasa konektornya dulu, baru diisi dengan keterangan yang lainnya. Anak verben atau kata kerja selalu berada di terakhir, gitu. Oke? Nah, kawan-kawan contohnya lihatnya di mana? Kita di sini ada bagian dari 4 orang. Wir haben dann hier 4 Kommentare von Seite. So, wir haben Mike, Balchen, Pur, und Audios. Zum Beispiel hier Mark. Das Spiel was super. Permainan terakhir itu cukup bagus ya. Du bist noch nicht ganz fit, kamu belum sehat, gitu kan. Dan akan tetapi, hast du besser gespielt als die anderen. Kamu telah bermain dengan baik dibandingkan yang lain. Nah, ini kan penggunaan trotzdem ya. Du warst dabei, kamu ada di situ. Deshalb haben wir gewonnen. Makanya kita menjadi menang. Tuh, see? Danke, du bist super, thank you. Kamu keren, gitu ya. Lalu, Bolshan. Bolshan hat ihre Kommentare dan ya, also, ich war im Stadion und mir hat es gar nicht gefallen.
Oke, saya tadi ada di stadion dan saya sangat nggak suka. So langweilig, bosankan. Außer dir haben alle schlecht gespielt. Di luar kamu semuanya pada main jelek. Trotzdem akan tetapi habt ihr gewonnen. Tapi kalian tenang. Nur dan Thorbasson. Hanya saja keberuntungan kalian tidak ya. So, 3000. Ik vind het niet super. Saya berpikir kalian keren gitu ya. Waldu di Garni wie ein Stad benin. Karena kalian sama sekali nggak seperti Par. Du hast schon viel gewonnen. Kalian sudah banyak menang. Trotzdem akan tetapi bist du immer friendly und nett zu deinen fans. Kalian selalu friendly dan baik kepada fans kalian gitu ya. Mau weiter so. Terus melakukan seperti itu ya gitu ya. Now Leon. Dus first berarti kalian bermain dengan sangat keren. Deshalb bist du mein Vorbild. Oleh karena itu kalian menjadi panutan lah ya. Bleib uns lange treu, bikin bangga kita selalu gitu ya. Ohne die haben wir keine Chance. Tanpa kamu kita nggak punya kesempatan. Deine Mannschaft und deine Fans brauchen dir. Eh, teman-temanmu dan fansmu butuh kamu ya. Oke. Nah, saya akan minta kawan-kawan kerjakan B. Lesen Sie dann hier die Kommentare in 5a noch einmal und auch verbinden Sie dann hier die Sätze hier unten und auch Nummer 4. Welche sind Glück und welche sind ein Pech? Bitte ballen Sie dann hier unten und auch ergänzen wir dann hier diese zwei Aufgabe 7 bis 10 Minuten. Bitte dann, ja?
Oke, Bren. Hast du dann hier Salbe fertig gemacht? Ja, Frau. Oke, bitte dann. Er war krank. Mhm. Trotz, trotzdem hat er gut gespielt. Oke, Eva war krank, trotzdem. Trotzdem hat er gut gespielt. Oke, gut. Nomor 2. Hmm, Er ist sehr sympathisch. Deshalb hat er viele Fans. Oke, ist sehr sympathisch. Deshalb hat viele Fans. Und dann, drei. Hmm, Er ist sehr berühmt. Trotzdem war das Spiel langweilig. Oke, ist sehr berühmt. Trotzdem war das Spiel oke, gut. Und dann, Er hat ein Tor geschossen. Trotzdem ist er zu allen net. Und dann. Er hat super gespielt, deshalb hat sein Team gewonnen. Oke, sekarang bagian vier. Welche sind Glück und welche sind Pech, ya? Welche situasional? Nomor 4. Ihre Lieblingsband gibt ein Konzert in ihrer Stadt. Was findest du? Das ist ein Glück oder ein Pech für dich? Gimana, Bro? Ihre Lieblingsband gibt ein Konzert in ihrer Stadt. Wie findest du das? Ist das ein Glück für dich oder ein Pech für dich? Ein Pech. Yakin? Pech itu apa? Oh, ein Glück. Kalau pech itu kan sial, nggak suka ya. Oke. Next, das Konzert von ihrer Lieblingsband fällt aus der Sänger ist krank. Was ist das? Ein Pech. Ein Pech, genau. Ihre Lieblingsschauspielerin spielt vielleicht bald in ihrer Lieblingsserie mit. Ja, Ein Glück. Sie haben eine Reise nach Berlin gewonnen. Ein Glück. Gut. Sie wollen mit Freunden einen Radtour machen. Ihr Verkappen. Ein Pech. Gut. Sie wollen mit Freunden klettern, aber es regnet. Der Wetterbericht ist aber gut. Ein Glück. Kamu ingin jalan-jalan, mendaki, tapi hujan. Padahal berita cuacanya bagus. Masih das? Oh, ein Pech. Ein Pech. Ihr Lieblingsverein hat ein wichtiges Spiel verloren. Ein Pech. Genau. Sie haben ihre Handy verloren. Sie suchen es zusammen mit einem Freund. Bisa ein Pech, bisa ein Glück, Bro. Ein Glück karena bareng sama teman. Aber ein Pech, weil du hast Karena dein HP-nya hilang. verloren. Oke. Oke, gut. Sip. Wir haben dann hier die Bilder A, B, C, D, E. So, die Aufgabe ist, bitte schreiben Sie hier unten mit deshalb oder trotzdem. Beschreiben Sie dann hier diese vier Bilder. Oke, silakan kamu terserah mau pakai trotzdem mana, deshalb mana, tapi ABCD silakan kamu gambarkan menggunakan itu. Oke, 5 menit gitu deh. Mana ini chatnya?
Okay, friend. Berarti? Ja, Frau. Oke, gitu dan. A. Es regnet stark, trotzdem jog sie. Es regnet stark, trotzdem yok sie oder yoknya kan dalam bentuk kata kerja harus ditaruh di belakang. Trotzdem. Trotzdem hat sorry, sie joggen. Entschuldigung. Lupa lagi saya bilang. Kata kerja posisi 2. Maaf. Saya ketukeran yang lain. Oke, deshalb sama trotzdem kata kerja posisi kedua. Berarti trotzdem yok sie. Betul ya? Oke, next. Soal B. Ini dia harus pakai ini nggak, Bro? Modal verben haben gitu nggak, Bro? Nggak usah. Yang penting kata kerja selalu posisi kedua. Oke. Sie hat trainiert, deshalb hat sie gewonnen. Sie, Sie hat hart trainiert, aha, deshalb hat sie gewonnen. Oke, good. Nomor C. War krank, deshalb hat verloren. Oke. Nomor D. Yang D belum, Bro. Oke. So, zum Beispiel hier, Sie haben gut trainiert, ya, aber Sie verloren di was ist das? Aber sie verlor, ya, tapi mereka kalah, gitu ya. Misalnya mereka sudah banyak pelatih, tapi mereka kalah, tergantung. Ya. Oke, terakhir saya kasih di Ubungsbu. Ubungsbu, saya minta kamu baca bagian ini 2A, 2B, 2C. Kamu kerjakan sendiri di rumah, karena ini bacaan. Oke, nomor drive, saya minta kamu kerjakan bagian 3. Welche Reaktion pas, ya. Tadi kan ada reaksi ya, untuk was ist das? Reaksinya Begeisterung, Hoffnung, und auch Enttäuschung, ya. Begeisterung berarti kamu happy, semangat karena senang, puas. Hoffnung untuk harapan, Enttäuschung untuk kecewa, ya. Jadi mana yang pas kemana. Terus fear, lesen Sie dan hier die Nachrichten und auch ergänzen Sie dan hier die Kommentare. 4 lewat aja, terlalu lama nanti. 3, 5A, 5B, dan bagian C. Oke. 3, 5A, 5B, 5C, saya kasih waktu 10 menit kerjakan ya. 10 sampai 15 menit deh. Habis itu kita bahas yang terakhir. Oke, gitu dong.
Yuk, silakan. Sudah? Ja, Frau. Ja. Glaubst du, unser Team gewinnt? Ich habe ein gutes Gefühl. Ya, nomor 1. Glaubst du, unser Team gewinnt? Ich habe ein gutes Gefühl. Ayo, nomor 1. Gak reaction pas. Gitu. Glaubst du, unser Team gewinnt? Orangnya nggak kenal. Ya, nomor 1. Glaubst du, unser Team gewinnt? Ich habe ein gutes Gefühl. Gut. Udah. Wow, du hast den ersten Platz gemacht. Ich glaube es nicht. Das ist super. Ich habe meinen Helm verloren. Blut. Ja. Mann, die spielen so schlecht. Mhm. Das ist wirklich eine Katastrophe. Geschafft. Wir sind ganz oben auf den Berg. Wahnsinn. Gut. Sekarang nomor pun. Wir sind Bergfans. Deshalb fahren wir auf Mountainbike. Why? Gestern war es sehr kalt. Trotzdem haben wir eine Tour gemacht. Ich mache am liebsten im Teamsport. Deshalb bin ich im Volleyballverein. Wir haben viel trainiert. Trotzdem haben wir verloren. Oke, good ya. Oke, Kunst B. B. Manche Sportarten sind ziemlich teuer. Trotzdem sind sie sehr beliebt. Ich sollte mich mehr bewegen. Trotzdem gehe ich nicht auf Sport. Viele Leute sind sehr bequem. Deshalb sehen sie Sport lieber im Fernsehen an. Joggen kann man überall. Deshalb machen das viele Leute. Oke. Yang C. Ich habe Angst vor dem Tauchen. Trotzdem musste ich es ausprobieren. Viele Leute haben Stress im Beruf. Deshalb machen sie Yoga. Eva ist schon oft vom Pferd gefallen. Trotzdem findet sie toll reiten. Dan si Raiten toh. Oh ja, reiten toll. Ines hat 5 Tanzkurse gemacht. Deshalb kann sie sehr gut tanzen. D belum ya. Oke. Tugasnya adalah silakan kamu kerjakan dari bagian halaman Kapitel 9 dari 2A
sampai ke bagian D yang belum ada. Ya, berarti yang belum mana sih? 2A, 2B, 2C, 4, dan bagian 5D. Oke, karena itu bacaan-bacaan, jadi silakan kerjakan aja. Ya, oke. Tuh, Brand, ada yang mau ditanyakan? Halo, Sklar? Berarti untuk yang kayak desktop kayak itu dia nggak perlu diikuti sama Haben ya, Bro ya? Nah, sebenarnya desa sama ini tuh, tadi saya lupa, karena tadi saya agak keliru, dia diikuti oleh kata kerja. Jadi kan kalau Nebensatz biasanya selalu diikuti dengan kata kerja di terakhir kan. Nah, tapi kalau untuk Den Haag dan Trosdem, habis Den Haag dan Trosdem itu kata kerjanya gitu ya. Mau dalam bentuk verben yang modal verben, konjugasi apa trendbar verben dan sebagainya, perfect. Yang penting mana yang posisi 2 itulah yang ada di dalam kalimat kita. Oke? Kalau modal verben berarti modal verben. Kalau dalam bentuk perfect berarti haben oder sein. Tapi kalau simple touch ya berarti kata kerja. Oke? Oke, Bro. Ada lagi yang mau ditanyakan? Halo, Cukup, Bro. Laskar. Gut. Oke, dan das ist alles für heute. Wir treffen uns dan Freitag. Aber sei pünktlich ya. Coba tepat waktu supaya nggak buru-buru kayak tadi ya. Oke, dan schön dan für heute. Tschüss, auf Wiedersehen. Thank you.